Der berühmte Kommunikationswissenschaftler Professor Huber, Wien, New York, hat in seinem jüngsten Beitrag in der internationalen Fachzeitschrift Communication Today von dem Fall eines Menschen berichtet, dem man, wenn er in einer Gesprächsrunde einen Beitrag lieferte, regelmäßig nicht zuhörte, bis er auf die Methode kam, das, was er zu sagen hat, vorab als ein Zitat einer von ihm ad hoc erfundenen Koryphäe anzugeben, die diese Mitteilung neulich in einer renommierten Publikation veröffentlicht habe, woraufhin ihm nicht nur größte Aufmerksamkeit geschenkt, sondern sein Beitrag sogar aufgegriffen und fruchtbringend zitiert werde.